Ein typisches Problem bei den Sit-Ups. Man hat Schwierigkeiten, sich nach oben zu ziehen oder schafft keine einzige Wiederholung. Ich zeige euch in diesem Video, wie ihr das trotzdem schaffen könnt. Bleibt dran! Schön, dass ihr eingeschaltet habt. Ich bin Peter Dvorak und ich zeige euch auf meinem YouTube-Kanal kreative Übungen für eure Fitness und eure Sportarten. Übrigens, ihr könnt euch die Videos mit Untertiteln in den verschiedenen Sprachen anschauen. Ihr müsst das nur unten in diesem Zahnradsymbol einstellen. Geht es euch auch so? Ihr trainiert eure Bauchmuskeln an Trainingsmaschinen im Fitnessstudio und habt trotzdem Probleme bei den Sit-Ups? Ja, mir ist es bisher genauso gegangen und deswegen habe ich dieses Video erstellt. Ich zeige euch erstens, welche Muskeln wirklich beim Sit-Up trainiert werden, zweitens, warum ihr Probleme beim Aufrichten habt und drittens stelle ich euch 10 Möglichkeiten vor, wie ihr dieses Problem ganz einfach lösen könnt, egal ob ihr zu Hause oder draußen trainiert. Los geht's! Die Bewegung des Sit-Ups unterteilt sich in 2 Abschnitte. Erste Phase: Gerader Bauchmuskel krümmt den Oberkörper leicht nach vorne. Dabei heben sich die Schulterblätter vom Boden ab. Trainiert man nur bis zu diesem Punkt, dann ist es ein Crunch. Das Video dazu findet ihr in der Infokarte oben. Zweite Phase: Der Hüftbeuger bzw. Hüftländelmuskel wird jetzt aktiviert. Dieser Hüftbeuger zieht den gekrümmten Rumpf mit der angespannten Bauchmuskulatur nach oben zu den Beinen, also fast bis zur Senkrechten. Dies ist ein Sit-Up. Als nächstes zeige ich euch, warum das Aufrichten beim Sit-Up so schwierig ist. Die Achse des Körpergewichts befindet sich beim Menschen in Hüfthöhe. Man kann die Beine nach oben heben oder sich mit dem Oberkörper aufrichten. Die obere und untere Körperhälfte befindet sich im Gleichgewicht. Werden jedoch die Beine angewinkelt und die Arme seitlich am Kopf gehalten, so entsteht ein Ungleichgewicht. Die Rumpfseite wird schwerer und die Beinseite leichter. Aus diesem Grunde ist das Aufrichten beim Sit-Up so schwierig. Hat euch diese Animation gefallen? Dann abonniert doch meinen Kanal, damit ihr kein Video verpasst. Diese Disbalance bei den Sit-Ups kann man ganz einfach lösen, indem man die Beine beschwert oder fixiert. Wie mit so einer durchgehenden Stange von einer Hantelbank. Die Füße ganz einfach unten platzieren und ein Wegrutschen ist nicht mehr möglich. Man bleibt voll in Position. Okay, nicht jeder von euch hat so eine Hantelbank oder möchte ganz einfach draußen trainieren. Deshalb habe ich intensiv nachgedacht, einiges ausprobiert und ich stelle euch einige Möglichkeiten vor, unter anderem so eine Fixierungsstange, die ihr ganz einfach nachbauen könnt. Bleibt dran! Die Turnschuhe unter die Heizung einklemmen und los geht's! Ihr könnt die Turnschuhe auch unter einem Sofa platzieren. Achtung! Handtuch zum Schutz des Fußspanns dazwischenlegen. Die bekannte Methode: Füße unter die Kurzhanteln schieben. Falls die Kurzhanteln sich zu viel bewegen bzw. wegrollen, so gibt es folgende Alternative. Ihr schiebt Hantelscheiben in die Mitte einer Eisen- oder Holzstange und fixiert diese außen mit Schnellspanner. Ihr müsst jetzt nur noch die Füße seitlich unterschieben und etwas anziehen. Diese Konstruktion ist sicher und rollt nicht weg. Mit einer großen 10 Kilo Hantelscheibe geht's auch. Die Schlaufen der Zurbänder durch das Loch ziehen und die Turnschuhe festspannen. Ich favorisiere zu Hause die Kettlebells. Einfach die Griffe dieser Kugeln handeln, über die Turnschuhe stülpen und ein Aufrichten gelingt problemlos.
Mit einem Sandbag oder einer schweren Sporttasche geht's auch. Ihr wollt draußen trainieren und eure Sit-Ups absolvieren, dann habt ihr folgende Möglichkeiten. Ihr könnt euch draußen auch eine mobile Sit-Up-Station bauen. Dazu dreht ihr eine Spiralbodenverankerung bzw. einen Schraubhering in den Boden. Nun schiebt ihr einen dicken Ast durch den Griff und dreht den Spiralhering auf die passende Höhe in den Boden. Die Turnschuhe positioniert ihr unter dem Ast und schon könnt ihr die Sit-Ups absolvieren. Mit einem Fahrradständer oder einem Geländer mit der richtigen Höhe geht's auch. Man kann die Füße mit einem großen Stein beschweren. Auch dieses Mal solltet ihr ein Handtuch zum Schutz der Fußspannen benutzen. Eine fantastische Möglichkeit ist ein Surrband. Es ist kompakt und leicht. Dieses spannt man um einen Baumstamm, danach wird das Surrband auf die passende Länge eingestellt, indem es über die Oberschenkel gespannt wird. Die Füße werden V-förmig gegen den Baum gestemmt. Es funktioniert auch an einem Pfosten, Betonpfeiler oder Laternenpfahl. Mein letzter Tipp: Ein Trainingspartner hält eure Füße am Boden fest. So kann man sich gegenseitig helfen und beim Training motivieren. Das waren doch jetzt genügend Beispiele und für jeden etwas Passendes dabei. Würde mich freuen, wenn ihr dieses Video auf Facebook und Twitter teilt oder ihr schickt es euren Freunden ganz einfach per WhatsApp. Ihr wisst ja, meine Videos haben Untertitel in verschiedenen Sprachen. Danke fürs Zuschauen, euer Fitness Creator.